Ja, was ist Kunstkritik für mich? Ich glaube, Kunstkritik wird oft missverstanden. Man glaubt, oder viele glauben es, in der Kunstkritik geht es darum zu sagen, das ist gut, das ist schlecht, warum es gut ist, warum schlecht. Für mich war immer wichtig, die Kunst, und das gerade in der heutigen Zeit, wo es nicht so einfach ist, die zeitgenössische Kunst zu verstehen, zu vermitteln. Das ist eigentlich für mich die Aufgabe der Kunstkritik, die Kunst zu vermitteln und zu vermitteln, warum der oder die Künstlerin wichtig sind, was haben die uns zu sagen heute. Also mich hat Kunst und vor allem zeitgenössische Kunst schon immer interessiert. Schon als Jugendliche in Prag kannte ich Künstler, hat mich das interessiert, dann kam ich nach Deutschland. Ich kam nach Köln, wo es damals auch ganze Reihe Künstler gab, die ich sehr schnell kennengelernt habe und mich damit auseinandergesetzt habe. Gleichzeitig habe ich Kunstgeschichte studiert. Ich wollte eben auch diese Ausbildung, mich hat die Geschichte auch interessiert. Und ich bin dann während des Studiums nach New York gegangen und eigentlich in New York bin ich zur Kunstkritik gekommen. Damals gab es sowas wie Kunstkritikunterricht oder überhaupt über zeitgenössische Kunst hat man an der Uni in Deutschland gar nichts erfahren. Während damals in New York gab es schon Kurse für Kunstkritiker und ich habe damals in New York Donald Caspit kennengelernt. Das war einer der einflussreichsten Kunstkritiker, der zum Beispiel für Artforum schrieb, und bin mit ihm zu Künstlern gegangen, habe ihn beobachtet, wie er Interviews macht, wie er die Künstler befragt, habe dann auch so Kurse mit ihm gemacht. Und als ich zurückkam, bin ich eigentlich durch Zufall zur Kunstkritik gekommen. Und zwar bin ich in eine Kneipe in Köln gegangen und habe da den Walter Graskamp, glaube ich, heißt er. Walter Graskamp war damals Chefredakteur von Kunstforum. Und dem habe ich erzählt, was ich gerade in New York erlebt habe. Das waren einfach der 80er Jahre. Damals sind gerade die deutschen Maler und die italienischen Maler nach New York gekommen, zum großen Entsetzen der Amerikaner, die immer dachten, wir sind also die führende Kulturnation, und plötzlich waren die deutschen Künstler da. Das habe ich ihm erzählt und meinte, ach, weißt du, du erzählst das so schön, schreib mir was, schreib mal einen Text darüber. Diesen Text habe ich dann geschrieben, er hatte den Text veröffentlicht im Kunstforum. Ein paar Tage danach hat sich Deutschlandfunk gemeldet und meinte, Sie haben so einen schönen Text über die Entwicklung in New York geschrieben, können Sie daraus eine Sendung machen? Und so bin ich zur Kunstkritik gekommen. Da habe ich zum Beispiel eine Also meiner Meinung nach, die größte Herausforderung ist heute in einer Welt, wo die verschiedensten Kulturen aufeinanderprallen, sich zurechtzufinden. Ich habe schon in der Kunstgeschichte die Erfahrung gemacht, dass wir in Westeuropa einen Blick entwickelt haben an die Entwicklung der Kunst, oder dass wir ein Konzept haben und versucht haben, alles, was außerhalb, sagen Westeuropa, stattfand, und ich habe vor allem über die sogenannte, sage ich, russische Avantgarde gearbeitet, alles eigentlich in dieses Konzept reinzupassen und es von diesem Blick, westlichen Blick zu erklären. Das stimmt zum Beispiel nicht über die russische Avantgarde. Darüber schreibe ich gerade ein ganzes Buch und habe schon mehrmals was veröffentlicht. Und ich weiß mittlerweile, dass es nicht stimmt, wenn man sich mit südamerikanischer Kunst beschäftigt. Und ich habe mich nicht ausführlich mit afrikanischer Kunst beschäftigt, aber ich kann mir vorstellen, dass da gar nichts mehr stimmt. Also für mich ist jetzt wirklich die größte Herausforderung und die Frage, wie gehe ich mit Kunstwerken oder Kunstäußerungen oder Kunstaktivitäten, die außerhalb des europäischen Raumes stattfinden, welche Kriterien habe ich überhaupt welche, wie gehe ich damit um? Weil heutzutage, also es gibt keine Biennale eigentlich mehr, keine Dokumenta mehr, wo nicht mindestens ein Drittel, wenn nicht die Hälfte der Künstlerinnen und Künstler aus diesem nicht-europäischen Raum kommen. Ja, dieses Buch ist, das ist ein Projekt, an dem ich seit 25 Jahren arbeite.
bin ich auch eigentlich durch Zufall darauf gestoßen, dass ich wollte, das war schon während meines Studiums, ich wollte über die russische Kunst promovieren, weil ich Russisch spreche. Ich bin aus Prag und in Prag mussten wir damals Russisch lernen. Und während ich mich damit beschäftigt habe und die Quellen gelesen habe, was die meisten, die sich damit hier beschäftigt haben, nicht gemacht haben, weil sie kein Russisch kennen, habe ich festgestellt, dass es eigentlich alles ganz anders ist. Und dass die Diskussion, die da stattfand, hier überhaupt keiner verstanden hat oder überhaupt sich keiner damit beschäftigt hat. Und da habe ich angefangen, darüber zu arbeiten. Das hat sehr lange gedauert, weil es war ja zeitlang sehr schwierig, überhaupt an die Quellen zu kommen. Erst jetzt nach und nach werden die Quellen publiziert in Russland, man kommt an die Sachen ran, sodass ich praktisch vor 15 Jahren so ein Buch noch gar nicht schreiben konnte, weil ich die Belege dafür nicht hätte. Und jetzt endlich mal, wo es so viele Quellen veröffentlicht sind und die mich immer mehr bestätigen, also ich habe mich immer sehr gefreut, weil ich dachte, ach, wieder eine Veröffentlichung, wieder ein Buch und das bestätigt mich wieder. Jetzt erst kann ich dieses Buch so richtig schreiben. Also die Artkolonie hat für mich eigentlich immer sehr viel bedeutet. Ich bin jedes Mal hingegangen und manchmal habe ich da 2 Tage oder auch länger verbracht, habe mir auch immer sehr aufmerksam das angeguckt, weil da immer wieder sehr viele junge Künstlerinnen und Künstler sind, zum Teil auch einige, die ich noch nicht kannte und Arbeiten nicht kannte. Und das war eigentlich für mich dieses Entdecken, gucken, ob es neue Kunst gibt, das war für mich immer das Interessanteste an der Artkolonie. Also der ADKV-Preis bedeutet mir sehr viel, weil ich, wie ich schon erzählt habe, ich habe angefangen, über die Rezeption der russischen Kunst am Anfang des 20. Jahrhunderts zu arbeiten und kam zu anderen Auslegungen, also sagen wir die offizielle Kunstgeschichte oder die Schulkunstgeschichte, die akademische Kunstgeschichte. Und als ich sagen wir vor 15 Jahren einige Vorträge dann gehalten habe oder einige Essays darüber veröffentlicht habe, erlebte ich, also was für mich ziemlich schockierend war, weil ich dachte, naja, man tritt wenigstens in eine Diskussion mit den offiziellen Meinungen oder mit den Vertretern der offiziellen Meinungen, aber gar nicht. Mir wurde gesagt, ich sei unwissenschaftlich, das sei keine Kunstgeschichte, das sei, was wir unter uns Kunsthistorikern nennen, eine Coffee-Table-Kunstgeschichte. Und ich fand das immer sehr interessant, was mir gesagt wurde, das sei unwissenschaftlich von Kunsthistorikern, die kein Wort Russisch sprachen, im Gegensatz zu mir, ich sprach Russisch, die konnten das gar nicht nachprüfen, aber sie wussten, ich sei unwissenschaftlich. Also aus diesen Gründen ist es nach 15 Jahren oder 10 Jahren, wo ich immer wieder so angegriffen wurde, ist es für mich schon eine Art Anerkennung und es wird da auch in der Begründung formuliert, dass ich also mich nicht gescheut habe, mich mit den akademischen Meinungen anzulegen. Also da kommt es auch zum Ausdruck und das ist mir schon wichtig. Vielleicht haben Sie es gemerkt, dieses Klappern, das ist, damit bin ich schon bekannt. Danach erkennen mich meine Freunde, also einige meinen, wenn wir das Klappern hören, wissen wir, du kommst ja gleich. Und zwar, das sind meine 2 Talismane, 2 silberne Armbänder. Ich gehe nie ohne diese Armbänder aus dem Haus oder wenn ich was Wichtiges machen muss, wie dieses Interview, habe ich es immer an.